Bumm, ich steh uff em Schlauch. Un ich seh grad e Dier nicht. Do war nix mehr. Laut Korten. Dort unten irgendwo, dät ich sagen. Also schön, mein Gott. Ich Depp. Eiskalt dran vorbeigerennt. Die Heilung nehmen wir mit. Bekanntermaßen. Was sagt er? Gleich wieder Folge, eine Katastrophe. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Der Ärger? Ich seh grad lauter Fallen. So, was heißt das drum da? Mal nix gut. Speicher mal. Pass uff, die Klinge hab ich. Warte schon, oder wie? Na gut. Babe, aus do. Bevor du schluckt. Oh, schau aus, ich häng e bissel. Pass uff, Heft und Klinge hammer. Wer wollt das haben? Das Silos. Dämmerstern. Na, dann sagen wir, wir reisen nach Dämmerstern, oder? Ja, Dämmerstern. Da sind wir wieder. Los, los! Nein. Mir pressiert nix. Ihr, was wollt ihr? Warte mal, eine Schmiede. Martha, geh weg, bin ich dran. Jemand muss mir helfen! Diese Dummköpfe kämpfen. Nicht während des Kampfes, wo stehen noch? Oh Gott. Hey, so passt doch auf! Bumm, hier gibt's gleich mit zwei. Ich werde euch vernichten. Also heit san die Drachen widder e bissel lästig, gell? Also, was hom mir für Pfeile? Elektrische Pfeil, nimm die her. San zwar grad simme, aber die machen mehr Schaden. Weil er auf der Pleite geht. Setzt euch nieder. Jawohl. Und? Gefällt euch das? Alles, was ihr könnt? Könnt ihr nicht gewinnen. Guck mal, der Fels, der dreiht da durch. Er brennt die ganzen Bewohner um, schön. Na gut. Wo war denn der zweite? Mag der noch? Endlich haben diese verdammten Albträume aufgehört. Ihr wisst nicht zufällig, wie das passiert ist, oder? Guten Tag. So, die Drachenseele. Nehmen wir gleich mal mit. Ihr braucht etwas? Ja? So, wir waren ja auf der Suche nach Silos. Na, warte mal, schmieden wollte ich. Dann so en Silos. So, ich bin wieder mal überladen. Was sagt er? Keine Bastelbank. Toll. Kee Schmiedschild oder gar nix. Eine arme Sau. Ja, dann suchen wir halt en Händler. Wenn die en haben. Da ist der Giftmischer. Ja, zu. Um die Zeit. Silos, da hinten. Ach so, er war das. Meister, ich hab die Taschenmesser. Wie sieht es aus? Habt ihr eines der Klingen? Habt ihr den Griff ausprobiert? Ist es nicht unheimlich, wie er sich völlig der Hand anzupassen scheint? Hier ist euer Gold. Jetzt brauchen wir nur noch den Knauf und die Teile der Schneide. Die Klinge ist Mehrunes Dagons persönliches Artefakt. Schon immer hat sie blutige Veränderungen und Massaker angekündigt. Es ist seltsam, ein Hep... Seht nur. Die legendäre Schärfe einer daedrischen Waffe. Großartig. Und hier ist eure Bezahlung für die Teile. Jetzt fehlt nur noch der Knauf. Aufregend, oder? Der Knauf, ach so, fehlt ja noch. Toll. Wenn er gleich so sieht. Ja, gut. Es hat zumindest 2000 Goldmünzen gegeben. Ich habe nach euch gesucht. Ich soll euch etwas liefern, aber nur euch persönlich. Lasst mal sehen. Ich habe einen Brief und einen Haufen Gold. Irgendwas von wegen eurer Erbschaft. Ach, und mein Beileid. Das war's dann wohl. Ich muss los. Eine Erbschaft, schon wieder. Da tät er mal ein bissel Vieh erben. Die Kartspitze. Muiri, holt die was? Markert, oh Gott. Das heiße Pflaster da hinten. Ich schau mich noch. Das heiße Pflaster von Markarth. Wie schaut's denn aus? Da kommt er schon. Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Ballad bestechen. Keine Chance, nicht dafür. Ihr werdet den Rest eures Lebens in der Cidhna-Mine verbringen. Ja, gut. Hilft nix. Ja! Hey, Mann, kann ich bestechen, die dumme Sau. Das alles. Dumm schauen aus, ha? Dieser Pflege. Ja, unfreundlich. Der sagt doch nix mehr, dieser Depp. Ihr habt Angst vor euch. Wart einmal. Bissel Blocken üben. Geht das? Ich kann euch nicht besiegen. Ihr wollt Mord. Komm. Weg von meiner Gefährtin. So, der mir sagen, das verbessert aber nicht meine Lage, gell? Nix wirklich. Die Aufgaben da draußen, Niki? Alle da drin. Scheiße. Man müsste da jemand bestechen, damit die Lage sich beruhigt. Das heißt, in Markarth geht nix. Die Bruchturmschanze. Da sind wieder Dwemer-Ruinen. Die Karthspitze. Oder wart einmal. Einsamkeit. Oh Gott, mein Gewicht. Pass auf, das war die Bar. Ja, da. Die Alchemistin. Babe, geh her da. Ja und? Mag die nicht. Ihr wart bei Roggvirs Hinrichtung. Mag sein, aber notwendig. Wie ihr wisst, ist meine Cousine Fura im Kampf für uns gestorben. Gute Frau, stell mich auf da. Wäre Roggvir nicht gewesen, hätte das nicht sein müssen. Ah, willkommen in... Werft einen Blick darauf. Egal, aus damit. Wir müssen Gewicht einsparen. Denkt an mich, wenn ihr das nächste Mal Kräuter und Zaubertränke braucht. Kräuter und Zaubertränke, oh Gott, ich geh lieber. Sonst klau ich wie en Rabe. Anscheinend haben die Kaiserlichen die besten Waffen und Rüstungen. Hat der Stahlbahn? Jawohl, hat er. Und von mir kriegt der, was kriegt der? Brauch ich das da? Weg damit. Warte mal, meine Rüstung. Brauch ich nimmer. Episch. Bogen oder Schwert? Ihr könnt jederzeit zurückkommen, wenn ihr Waffen oder Rüstungen braucht. Meine Schmiede macht niemals Pause. Bei der Armbrust, okay, da was. Da Schwert, der Klinge auf 43. Freunde, wird schon. Schön langsam, geh mal weg da. Ich habe mein Auge bei der Verteidigung des Kaiserreichs verloren. Hättet ihr für einen Veteran vielleicht was zu Kann runterbahnen. Meint er, hat er sowas? Wanderer wie ihr, die besten Waffen und Rüstungen. Kann runterbahnen. Jede Menge hat er. Passt auf euch auf und tragt immer eure Rüstung. Scheiße, geht nicht mehr. Ja, gut. Irgendwann braucht er schon wieder. Ein paar Münzen für einen Veteran? Das ist doch nicht zu viel verlangt. Der Schmied. Der Pfeilmacher. Warte mal, Bekleidung. Ich hab jede Menge Schmuck dabei. Bekleidung krieg ich nämlich da los.